Leute, wir müssen heute nochmal über Browser sprechen. Es hat sich ein bisschen was bei Browsern geändert und die Situation ist kompliziert geworden. Denn das, was mal als gut oder sicher oder toll galt, das gibt's nicht mehr. Und viele von euch haben vielleicht auch diese wunderschöne Nachricht bekommen, dass einige Extensions bei euch nicht mehr verfügbar sind. Unter anderem uBlock Origin, der wahrscheinlich der beliebteste Adblocker ist insgesamt. Einfach nicht mehr verfügbar, unter anderem, weil Google ganz gerne mehr Werbung zeigen möchte und deswegen, naja, einige Funktionen nicht mehr unterstützt. Und da gab es schon einiges an Aufschreien, aber wir wollen heute klären, was ist denn eigentlich noch passiert und vor allem, was ist mit Firefox passiert? Warum kann man nicht einfach wieder dahin gehen, weil der unterstützt ja uBlock Origin noch? Und was kann man stattdessen tun? Ja, die Situation ist kompliziert, wenn ihr dieses Video hier von jemandem empfohlen bekommen habt. Ein Browser ist im Grunde genommen genau das Herzstück, mit dem man das Internet besucht, beziehungsweise besucht hat. Mittlerweile geht viel über Apps, das wisst ihr. Aber trotzdem bleibt ein Browser ziemlich das zentralste Ding, vor allem wenn man am PC ist. Und die große Herausforderung ist natürlich, diese ganzen Daten, die man in seinem Browser hinterlässt, sensibel zu betrachten. Immerhin ist das eine Anwendung, wo ich meine Adresse eingebe, wo ich meine Kreditkarte eingebe, wo ich vielleicht Websites ansurfe, die nicht jeder sehen sollte oder nicht jeder wissen darf, dass ich das tue. Vielleicht auch, weil ihr ein Journalist seid und uns dann über gewisse sensible Themen berichten wollt. Ein Browser hat eine riesige Verantwortung und leider gehen viele Hersteller nicht gut mit dieser Verantwortung um. Vor allem, ja, natürlich Google, wer hätte es gedacht, aber eben auch ein paar andere. Und deswegen lasst uns da mal reinschauen. Zunächst einmal, es betrifft, wenn ihr Chrome-basierte Browser nutzt, nicht nur uBlock Origin, der nicht mehr unterstützt wird. Das ist ein Adblocker, der wahrscheinlich von den allermeisten verwendet wird bzw. wurde, sondern auch noch sehr, sehr viele andere Extensions, also Erweiterungen. Vielleicht habt ihr einige Plugins, die ihr benutzt, um irgendwelche Sachen zu markieren. Bei mir war es zum Beispiel noch so ein Highlighter, so ein Highlight-Tool, mit dem ich Websites einfach anmarkieren konnte, damit ich sie euch mit einem gehighlighteten Ding, wie mit einem Textmarker eigentlich, zeigen konnte. Und die wird jetzt auch nicht mehr unterstützt. Und es gab noch ein paar andere, die auch rausgefallen sind. Einige Style-Sachen, etwas für Twitch und so weiter und so fort. Und das liegt alles hieran, nämlich dem Manifest V2, das jetzt nach und nach abgeschafft wird, beziehungsweise genau genommen Manifest V3, das jetzt eingeführt wird. Long story short, bis Juni diesen Jahres werden alle Extensions, also alle Browser-Erweiterungen, die auf Manifest Version 2 basieren, rausgeworfen. Die werden einfach nicht mehr unterstützt und dann ist nur noch Version 3 verfügbar. Und Version 3 hat einige Einschränkungen, die man fairerweise eigentlich nicht gebraucht hätte. Denn die Browser sind stärker geworden und nicht schwächer und trotzdem hat man jetzt ein Oberlimit an Anfragen an die Browser-Plattform sozusagen, an die API gestellt. Das heißt, eine Extension, wie beispielsweise uBlock, kann nicht mehr unendlich viele Filterregeln einbauen, wie denn eine Webseite gefiltert werden soll, beziehungsweise was rausgeworfen werden soll. Und es ist ziemlich klar, ich meine, Chrome oder auch Chromium wird von Google entwickelt. Google ist eine Werbefirma und die haben natürlich ein großes Interesse daran, dass es oder Adblockern, Anbietern schwerer gemacht wird. Das ist eindeutig. Und wer das Ganze vielleicht noch benutzt oder vielleicht auch im Edge-Browser benutzt, der das Ganze ein bisschen später einführt, bis Juni 2025 könnt ihr das noch machen. Danach ist bei euch auch vorbei. Es kommt jetzt immer mehr für immer mehr Leute und es werden auch immer mehr, die sich drüber beschweren. Deswegen dieses Video hier. So, also was können wir machen? Naja, Manifest V2 weiter benutzen, unseren Browser nicht aktualisieren, ist keine Option, weil dann kriegt ihr Sicherheitslücken und die werden nicht mehr repariert und das ist grundsätzlich eine sehr, sehr schlechte Idee, wenn man sich gegen Hacker schützen möchte und das sollte eigentlich jeder machen. Also bleibt die Idee, Mensch, dann lasst doch mal wegwechseln von Chrome beispielsweise. Und dazu habe ich euch hier mal den aktuellen Marktanteil von Browsern rausgesucht. Der ist von letzten Monat. Dieser Monat ist noch nicht draußen. Und zwar Chrome hat 66% Marktanteil. Falls euch aufgefallen ist, das ist ziemlich gefallen, was ich cool finde. Safari hat 18%, Edge hat 5,3%, Firefox hat 2,6%. Dieses leicht bläuliche hier ist Samsung Internet mit 2,3%, ist natürlich die Mobile-Nutzer und der Rest sind etwa 5,5%. Und genau, wir reden hier natürlich gerade von Chrome, wir reden von Safari, wir reden von Edge, von Firefox und von dem Rest.
Das Problem ist, dass es eigentlich nur noch 3 Browser-Engines gibt, wenn man es genau nimmt. Es gibt Blink, also die Engine, die hinter Chrome steckt und die auch hinter Edge steckt mittlerweile, obwohl Edge von Microsoft ist und Chrome von Google. Die teilen sich dasselbe Hintergrundding sozusagen. Das ist das, was den Browser wirklich ausmacht, was seine Features ausmacht. Das, was ihr seht, ist, oder was sich unterscheidet, ist eigentlich nur die Oberfläche. Im Kern sind die Dinger trotzdem noch dasselbe. Dann gibt es WebKit, das ist das Ding hinter Safari, das ist von Apple offensichtlich. Und dann gibt es Gecko. Gecko ist das Ding hinter Firefox. Und die meisten anderen Browser, also die kleineren, Samsung Internet benutzt Blink, Edge benutzt Blink, Vivaldi benutzt Blink, Brave benutzt Blink und auch Opera benutzt Blink. All diese Browser-Engines benutzen Blink. Es gibt ein paar Abkömmlinge von Firefox und quasi kein Abkömmling von WebKit. Und das ist das große Ding. Es gibt eigentlich nur noch 3 Anbieter in dem Sinne für den Hintergrund, was hinter einem Browser läuft. Und von Blink wird jetzt erwartet, oder von allem, was Blink verwendet, die Chrome Engine verwendet, wird jetzt im Grunde genommen uBlock Origin und alle anderen Manifest V2 Extensions werden rausgeworfen. So, das ist im Grunde genommen das, was passiert ist. Und das betrifft alle Browser, die auf dieser Chrome Engine basieren. Im Grunde genommen also auch Vivaldi, auch Brave, auch was auch immer da ist, Edge natürlich dann auch. Das große Ding bei WebKit ist, naja, kann man halt nur auf Apple-Geräten verwenden, weil Apple weigert sich, den Support für andere Geräte zu veröffentlichen. Sprich, wenn ihr einen Desktop-Rechner habt, der nicht Apple ist, dann könnt ihr das nicht benutzen. Und naja, wenn ihr halt auf dem Handy irgendwie was anderes installiert, beziehungsweise ein Android habt, könnt ihr es auch nicht benutzen. Und dann müssen wir natürlich noch reden über Firefox, beziehungsweise Gecko. Denn auch Firefox hat gerade, ich sag mal, einige Probleme und einiges an Kritik abbekommen. Denn damals, also vor noch ein paar Monaten, sah das Ganze so aus auf ihrer FAQ-Seite, also auf ihrer Frequently Asked Questions-Seite. Ob Firefox sicher ist, dann kam die Frage, verkauft Firefox ihre persönlichen Daten? Es wurde mit Nein beantwortet. Und anschließend kam die Frage, warum ist Firefox so langsam? Firefox ist nicht mehr langsam, bla bla bla. So, das war vor noch ein paar Monaten. Jetzt sieht das Ganze so aus. Und falls euch aufgefallen ist, die Frage nach verkauft Firefox ihre persönlichen Daten, ist rausgeflogen. Ganz einfach, weil tatsächlich, und das sagen sie so offiziell, weil die Definition, was eigentlich Datenverkauf ist, sich verändert hat. Es zählt wohl nun vieles zu Datenverkauf, was davor nicht dazugehört hat. Aber das schauen wir uns sofort an. Aber davor möchte ich euch noch unseren heutigen Partner vorstellen. Das ist Infomaniac. Und bei ihnen war ich ja schon im Serverzentrum und konnte dort wirklich mal alles genau sehen. Die sind in der Schweiz. Und in der Schweiz, wisst ihr, hat man sehr, sehr strenge Datenschutzvorschriften. Und da möchte ich euch mal ganz konkret MyCase-Suite vorstellen. MyCase-Suite könnt ihr euch vorstellen wie so ein Workspace mit allem, was ihr dazu braucht. Da ist E-Mail dabei, da ist eine Meeting-Software dabei, da ist aber auch ein Drive dabei, also es heißt K-Drive, da könnt ihr eure Daten hochladen und dann eben auf eurem Gerät verwalten. Es ist für quasi alle Endgeräte verfügbar und ihr könnt das natürlich mit Bildern machen, ihr könnt die Bilder dann dort verwalten, ihr könnt Videos hochladen und so weiter und so fort. Und das Ganze ist grundsätzlich erstmal komplett kostenlos für euch. Ihr bekommt eine komplett kostenlose E-Mail-Adresse, 20 GB Speicherplatz für eure E-Mails und nochmal 15 GB Cloud-Speicher für Fotos und Dateien obendrauf. Und eine super nützliche K-Suite mit einfach auch sowas wie Word und Excel und allem drum und dran, nur eben von Infomaniac komplett selber entwickelt und komplett in der Schweiz gehostet. Und mal Anmerkung hier ganz kurz, das Kostenlose bei MyK-Suite ist mehr als das, was ihr bei Google bekommt, wo wir es gerade von Google haben. Während die Bezahlversion von MyK-Suite, da bekommt ihr dann natürlich unbegrenzten Speicherplatz für E-Mails. Ihr bekommt 1 bzw. 6 Terabyte an Cloud-Speichern für Fotos und Dateien und erweiterte Funktionen für euer Drive und E-Mail plus eine KI und Support. Und ich muss ehrlich sagen, ich finde das ein ziemlich faires Angebot. Vor allem, wie gesagt, weil die Daten dort richtig geschützt werden. Also nicht einfach dann euch noch Werbung ausgespielt wird oder sonst irgendwas mit den Daten verkauft wird, sondern das Ganze steht in der Schweiz und untersteht natürlich diesem Recht und ist DSGVO-konform. Was mir persönlich sehr, sehr
sehr, sehr viel wert ist eigentlich. Und deswegen sind da auch meine Server übrigens. Zum Beispiel für den Morphria, das ist auch bei Infomaniac mittlerweile gehostet. Also sie haben ein riesiges Angebot. Aber MyK-Suite würde ich euch einfach mal empfehlen. Probiert's mal aus. Und jetzt darf ich euch tatsächlich nicht nur einfach so im Regen stehen lassen, sondern habe sogar noch einen Code von Infomaniac bekommen, womit ihr 80% Rabatt für das erste Jahr bei K-Suite bekommt. Das ist unfassbar. 80% ist wahnsinnig viel. Damit kostet dann ein Monat 1 Terabyte gerade mal 38 Cent. Das ist ein super Angebot, finde ich. Deswegen holt euch Infomaniac mit dem Code Morpheus80 und diesem Link, den ihr hier eingeblendet seht. Beziehungsweise unten in der Beschreibung ist es natürlich auch nochmal verlinkt, falls ihr direkt klicken wollt. So, zurück zu Firefox. Was genau ist eigentlich passiert? Nun, dieser Abschnitt, dass die persönlichen Daten nicht verkauft werden, der ist rausgeflogen. Das hatte ich euch ja gerade gesagt. Und ja, Mozilla sagt immer noch, also Mozilla, die Firma hinter Firefox, sagt, dass sich die Definition, wie man Daten verkauft, definiert, mittlerweile leicht geändert hat und sie deswegen das FAQ anpassen wollen. Was ich ein bisschen bedenkenswert finde, was da irgendwie vorher passiert ist, frage ich mich jetzt, okay, habt ihr da auch schon sowas gemacht? Aber okay. Im Grunde genommen sagen sie aber, was genau sie unter Datenverkauf verstehen hier. Und es geht eigentlich um diese 3 Dinge. Einmal, sie wollen die Daten entweder also wenn es persönliche Informationen beinhaltet, diese persönlichen Informationen rauswerfen, oder sie aggregiert, also zusammengemasht von mehreren Personen verkaufen oder weitergeben. Oder mit einer sogenannten Privacy Preserving Technology, also sowas wie OHTTP weitergeben. Und ich will einmal ganz kurz mit euch diese 3 Möglichkeiten durchgehen. Erstmal Stripping bedeutet, wie gesagt, ich entferne die privaten Informationen, also sowas wie Nutzername, E-Mail-Adresse und so weiter und so fort, entferne ich von dem Datensatz und gebe den dann weiter. Es gibt mehr als ein Paper darüber, dass solche Ansätze problematisch sind, beziehungsweise wenn man auch nur ein bisschen was falsch macht und selbst teilweise, wenn man es richtig macht, je nachdem, was das für Daten sind, kann man das zurückführen. Ein Beispiel. Eine Webseite, ihr besucht eine, also ich verlinke euch das Paper hier, in dem das untersucht wurde, verlinke ich euch unten, wie gesagt, natürlich immer in den Quellen. Aber eine Möglichkeit, wie man euch ziemlich leicht de-anonymisieren kann, sind buchstäblich YouTube-Likes gewesen. Und zwar, ihr vergebt YouTube-Likes, also Daumen hoch oder auch Daumen runter, das ging ja früher noch. Und man hat dann geguckt, also die waren früher öffentlich. Das war einfach eine Playlist mit öffentlichen Informationen, wer was geliked hat. Das ist einfach so da gewesen. Und man konnte dann rausfinden, okay, anhand dieser Interessen und anhand seines Standortes, weil wenn ihr ein deutsches Video guckt, seid ihr offensichtlich in Deutschland oder zumindest im Dachraum oder könnt Deutsch sprechen. Das ist schon mal eine wertvolle Information über euch. Und dann allein an den Vorlieben kann man euch relativ gut de-anonymisieren. Selbst wenn da nicht dabei steht, welchen Namen ihr habt, welche Adresse ihr habt und so weiter und so fort. Man kann das meistens 1:1 zurückführen. Das bedeutet, wenn ich jetzt hergehe und ich beispielsweise einen TikTok-Account benutze und dort immer auf Herz drücke bei den Sachen, die mir gefallen und dann meinen Account stilllege und anschließend einen neuen TikTok-Account mache und dann wieder Herzen vergebe, dann kann TikTok ziemlich genau zuordnen, dass ich derselbe Benutzer bin, weil dieser Fingerprint von dem, was man mag, so eindeutig ist. Und wenn man irgendwo diese nicht gestrippten persönlichen Informationen dann findet und man kann das sozusagen verknüpfen, diese Informationen, dann kann man sehr, sehr schnell von eurem anonymisierten Profil auf ein nicht anonymisiertes Profil Rückschlüsse ziehen. Sprich, wenn ihr googelt, habt ihr ein gewisses Muster. Wenn ihr eine Webseite besucht, habt ihr ein gewisses Muster. Und wenn ihr eine Webseite besucht, wo ihr nicht anonymisiert seid, beispielsweise Google oder YouTube, dann kann man mit den Daten, die dann vielleicht von Mozilla kommen, euch trotzdem eindeutig identifizieren, selbst wenn ihr gerade in einem anonymen Browser seid oder in einem fremden Browser seid. Sprich, Stripping, nicht ausreichend. Okay, kommen wir zu aggregierten Daten. Aggregierte Daten gelten grundsätzlich als, ihr könnt euch das sowas vorstellen wie eine Statistik. Ja? Da sind mehrere Datensätze drauf, zum Beispiel Männer Mitte 30 mit Bart und Brille und langen Haaren machen YouTube-Videos wie viel Uhr haben wir? Um 14:46 Uhr. So, das ist jetzt eine Statistik. So, da sind nicht so viele Menschen mit gemeint. Ja? Anderes Beispiel, was ich hier rausgesucht habe.
Das sind natürlich dann Gesundheitsdaten. Das ist übrigens ein fiktives Beispiel, nur damit ihr nicht denkt, dass es irgendwie echt ist oder so. Aber beispielsweise, wenn man dann eine hohe Rate an unregelmäßigen Herzschlägen und Schlafqualität findet und das Ganze korrelieren kann mit einer hohen späten Kalorienzufuhr, naja, und dort ist halt genau in der Mitte von diesem Datensatz ist ein Diner, dann wird schon irgendwie damit wahrscheinlich zusammenhängen. Potenziell. Und selbst wenn es nur der Durchschnitt ist, dann fühlen sich die Leute trotzdem ein bisschen ertappt. Und solche Rückschlüsse kann man eben auch aus anonymisierten Daten zurückziehen. Deswegen geht man eigentlich davon aus, dass auch aggregierte Daten nicht vollständig anonym sind. Statistiken geben trotzdem immer wieder ein bisschen was raus. Bestes Beispiel die Bundestagswahl. Ihr habt vielleicht von eurem Wahllokal so eine Meldung bekommen, wer wie viele Leute welche Partei wo wann gewählt haben. Dort gab es zumindest vielleicht teilweise bei einzelnen Parteien nur so eine Handvoll Stimmen. Und wenn ihr dann 1, 2 Personen im Verdacht habt, die sowas gemacht haben, dann ist die Wahrscheinlichkeit recht groß, dass ihr ungefähr wisst, in welche Richtung das geht. Es ist anonym mehr, als wenn man die Namen dazu schreibt, aber halt nicht vollständig anonym. Das ist alles, was ich damit meine. Genau. Und dann kommen wir zu diesem besonderen OHTTP, Oblivious HTTP. Oblivious HTTP ist im Endeffekt ein Protokoll. HTTP ist das Webprotokoll, mit dem ich auf mit dem jeder auf Webseiten zugreift, übrigens, wie zum Beispiel auch dieses HTTPS support.mozilla.org, wo das her ist auch eine Webseite. Und ihr braucht ein Protokoll, das nennt sich HTTPS in den meisten Fällen heutzutage, mit dem ihr darauf zugreift. Damit werden Daten an diese Website übermittelt und ihr bekommt eine Antwort zurück. So funktioniert das Internet. Es ist an sich nicht böse. Da kann man einfach hinschreiben, hey, ich will diese Website sehen. Dann brauche ich keine Daten angeben. So, jetzt ist Oblivious HTTP eine Möglichkeit, private Informationen von einer Anfrage an eine Webseite, beispielsweise einen Werbetreibenden, zu entfernen. Das heißt, da wird dann eben beispielsweise der Name und die Adresse rausgerechnet aus der Anfrage, aber das Alter bleibt drin, weil das vielleicht relevant sein könnte. Und trotzdem müssen diese Daten ja von irgendwem gefiltert werden und Oblivious HTTP meint damit, wie einen Proxy beispielsweise oder auch einen VPN-Server, ihr schickt all diese Daten an diesen einen Betreiber, der nimmt sich diese privaten Informationen raus, löscht die aus der Anfrage, schickt diese Anfrage dann weiter und hier wird es dann verarbeitet. Und dann geht es zurück an den Client und Mozilla bzw. der Anbieter rechnet dann wieder diese privaten Informationen drauf und schickt das dann zurück zu euch, damit ihr eben nicht mehr identifizierbar seid. So ungefähr kann man sich das vorstellen. Ist stark vereinfacht, aber ich wollte jetzt hier nicht zu sehr ins Detail treiben. Das Problem ist allerdings trotzdem, dass dieses Relay diese privaten Informationen ja trotzdem behält. Ja? Das heißt, diese privaten Informationen müssen ja irgendwo liegen und dann werden sie natürlich auch wieder weggemacht und draufgemacht. Trotzdem brauche ich jemanden, dem ich vertraue, der das für mich macht. Und klar, Mozilla sagt, hey, wir sind vertrauenswürdig, aber trotzdem gehen diese Daten halt dahin. Was grundsätzlich schon ein Problem sein kann. Man könnte sowas auch grundsätzlich in der Software selber regeln, also quasi lokal, aber es wird halt nicht gemacht. Und bei all dem frage ich mich, warum sind Werbetreibende eigentlich immer noch so sehr hinter personenbezogenen Daten her? Also ich meine, ich verstehe vollkommen, dass Firefox und Mozilla Geld verdienen müssen. Das ist auch völlig fein. Jeder muss Geld verdienen. Ich habe vorhin Werbung gemacht, die ist kontextbezogen. Und das ist der große Unterschied. Wenn ihr mit persönlichen Daten Werbung macht, dann hat das immer einen gewissen Beigeschmack, weil ihr diese persönlichen Daten sammeln müsst und die können tatsächlich auch missbraucht werden. Allerdings hier auf diesem Video beispielsweise habt ihr kontextbezogene Werbung für Infomaniac bekommen. So, diese kontextbezogene Werbung ist nur darauf basiert, was für Content ich eigentlich mache. Mein Content ist technische Natur, das sieht man hier relativ gut. Und dementsprechend spreche ich technische Nutzer an. Das ist ein Kontext, den man aus dem Video rauslesen kann. Den kriegt jeder aus dem Video raus extrahiert. Da könnt ihr auch eine KI fragen, die kann das auch. Und diese kontextbasierte Werbung hat eigentlich ziemlich viele Fans, denn dazu muss ich keine personenbezogenen Daten sammeln. Es reicht zu wissen, auf was für einer Website diese Person gerade ist. Da brauche ich nicht noch irgendeine Information, wie alt diese Person ist oder welches Geschlecht sie hat oder sonst irgendwas. Und tatsächlich sind die Zugriffe
ähnlich hoch wie bei nicht personalisierten Werbung. Das haben mehrere Studien gezeigt. Ich verlinke euch, wie gesagt, natürlich die Studien unten drunter. Spannend fand ich vor allem das hier. Das ist jetzt allerdings nur ein Blogpost von einer Firma, die kontextbasierte Werbung anbietet, also ein bisschen mit einem Grain of Salt genießen. Und trotzdem 50% mehr Leute klicken wohl auf kontextbezogene Werbung als auf nicht kontextbezogene Werbung. Weil, wenn ich einen Kontext habe, hey, ich bin gerade in einem technischen Video, dann brauche ich nicht Werbung für irgendwelche Klamotten haben, nur weil ich gerade davor vielleicht nach Klamotten gesucht habe. Stattdessen technische Werbung zu bekommen, macht viel mehr Sinn und ist sparsamer, was die Daten angeht. Und sie haben wohl auch eine höhere, 30% höhere Konversionsrate, also wie viele Menschen draufklicken, gemessen bei kontextbezogener Werbung. Sprich, warum brauchen wir heutzutage eigentlich noch personalisierte Daten, um Werbung zu machen? Kontextbasierte Werbung reicht völlig aus und geht damit sehr viel sensibler mit unseren Daten um. Weil da ist es völlig egal. Im Grunde genommen kann die Werbung auch komplett ohne Daten auskommen. Ihr müsst euch das so vorstellen. Wenn ihr bei YouTube eine Werbung guckt, dann schickt ihr erstmal einen Datensatz an YouTube. YouTube entscheidet dann basierend auf diesem Datensatz, welche Werbung ihr in diesem Video seht, und diese Werbung wird euch dann ausgespielt. So, das sind diese Daten. Und da sind auch teilweise personenbezogene Daten drin. Wenn ihr allerdings kontextbezogene Werbung wie in diesem Video bekommt, braucht ihr keine Daten an irgendwelche Webserver schicken. Ich bin im Endeffekt das Datum. Der Content, den ich erstelle, ist das Datum. Und die Werbung kann einfach im Vorfeld schon eingebettet werden und wird berechnet. Also quasi, ey, das ist ein Technikvideo, packen wir da rein. Dementsprechend muss man gar keine Serveranfragen stellen. Es geht komplett im Vorfeld. Ich kann im Grunde genommen schon das Werbebanner direkt mit einbetten, wenn ich das möchte. Okay. Gucken wir aber noch mal ganz kurz hier rein. Wir hatten ja eigentlich gesagt, was ist denn eigentlich gerade mit den Browsern los? Das war jetzt gerade nur so ein Side-Rant, wenn ihr so wollt. Aber gucken wir doch noch mal hier drauf. Im Grunde genommen ist der Browsermarkt ein bisschen zerrüttet. Wir hatten sehr, sehr lange Chrome-basierte Browser, oder Chrome ist halt einfach da, weil es da ist, Safari, weil es Apple ist, und Edge, weil Microsoft sehr, sehr, sehr penetrant Werbung gemacht hat und da halt KI-Funktionen for free eingebettet hat, die man nur mit Edge benutzen konnte. Das war auch mein Grund, warum ich Edge hatte. Firefox, auch schwierig geworden. Samsung Internet ist eigentlich auch nur in Chrome. Und dann haben wir noch den Rest. Und der Rest ist sehr interessant. Der ist viel interessanter, als man vielleicht denkt. Zunächst einmal, was wollen wir eigentlich wirklich? Warum regen sich Leute über Firefox auf? Warum regen sich Leute über Chromium-basierte Browser auf oder Chrome-basierte Browser auf? Oder warum benutzen Leute eigentlich Firefox, Chrome-basierte Browser oder Chrome, Edge und Safari? Nun, grundsätzlich, Firefox wurde hauptsächlich wegen Datenschutz, wegen Open Source, der komplette Browser ist eigentlich Open Source, und wegen Extension Support, also diese Erweiterung, verwendet. Und fairerweise, er ist immer noch ziemlich Open Source und die Extensions funktionieren ja auch noch weiterhin. Firefox hat einen schönen Mittelweg gefunden zwischen V2 und V3. Das funktioniert dort alles weiterhin, aber trotzdem ist es halt durch diese Datenschutzsache nicht mehr so hoch angesehen. Chrome-basierte Browser werden am meisten verwendet wegen der Geschwindigkeit. Chrome ist halt einfach extrem schnell, beziehungsweise alle Chrome-basierten Browser sind sehr schnell. Wir wollen dort eigentlich Adblocking haben über diese Extensions, aber die werden jetzt leider nicht mehr unterstützt. Und warum verwenden Leute Chrome, Edge und Safari? Naja, wegen den Ökosystemen. Vielleicht bin ich im Google-Ökosystem drin, habe den Google-Passwortmanager und sonstige Sachen. Dann benutzt man Chrome. Außerdem ist er einfach da. Edge ist bei vielen Windows-PCs vorinstalliert und genauso sieht es mit Safari auf Apple aus. Also sprich, weil es da ist. Aber ihr wahrscheinlich seid genau diese paar Prozente, die nicht die Standard-Browser benutzt. Zumindest die meisten von euch, das weiß ich. Und naja, die Frage ist jetzt die, wie bekommen wir einen Firefox mit Datenschutz oder wie bekommen wir einen Chrome-basierten Browser mit Ad-Blocking-Features? Und da habe ich mal zwei Ideen für euch mitgebracht. Zum einen haben wir LibreWolf. Übrigens an der Stelle nicht gesponsert oder sowas. Der einzige Sponsor war vor einem Video. Dieser Teil hier ist komplett ohne Bezahlung oder sonst irgendwas. LibreWolf ist im Endeffekt auf der Firefox-Basis. Das heißt, er bekommt auch das gesamte Firefox-Ökosystem. Sprich, alle Extensions, die bei Firefox laufen und also funktioniert haben und jetzt immer noch funktionieren auch bei LibreWolf. Und dadurch, dass halt Firefox auch das Ganze so schön
weggewiggelt hat, was da mit Manifest V3 kommt, funktioniert natürlich auch noch uBlock Origin da drauf. Das Ganze ist eine Gecko-Basis, Firefox Engine, und deswegen klappt das. Gleichzeitig ist es allerdings nur der Firefox-Kern und das, was Mozilla oben drauf gepackt hat, wo auch dieser eher kritische Teil mit dem Datenverkaufen, der Werbung und so weiter und so fort drinsteht, das fällt da weg. Sprich, wir haben eine Maximum-Privacy-Version von Firefox. Also jetzt abgesehen von der Integration vom Tor-Netzwerk zum Beispiel. Das ist von der Privacy her top-notch. Das kann man so sagen. Der einzige Nachteil bei LibreWolf ist halt eigentlich, dass die Entwickler, naja, nicht so viele sind und das alles in ihrer Freizeit machen. Das ist halt ein Open-Source-Ding und die sind nicht wirklich bezahlt dafür. Sprich, es kann sein, dass das ein oder andere Feature ein bisschen länger braucht, bis es da ist. Und dadurch, dass es einfach auf Firefox basiert, ist es vielleicht insgesamt ein bisschen langsamer als das, was auf Chrome basiert. Das sind die Nachteile. Deswegen gibt es manche Leute, die es nicht gerne benutzen, sagen wir es mal so. Und das nächste wäre Brave. Brave basiert auf Chromium, also quasi auf Blink, und hat die Chrome Engine im Hintergrund. Die ist sehr, sehr schnell und sehr modern. In Audits wurde die unabhängige Privacy bestätigt. Das heißt, da sind Leute hingegangen, haben sich das genau angeguckt und haben gesagt, hey, das Ding ist wirklich Privatsphäre schützend und deutlich besser als beispielsweise ein Edge oder ein Chrome. Ist auch nicht sonderlich schwer. Und die Extensions, die nicht mehr unterstützt werden in Manifest V3, davon leidet auch Brave natürlich. Also bei Brave könnt ihr auch kein uBlock Origin mehr installieren. Aber dadurch, dass Brave einfach in ihrem Browser, also quasi in der Software selber, schon einen sehr, sehr starken Tracking-Blocker und einen sehr, sehr starken Werbeblocker mit einbaut, braucht ihr diese Extensions oftmals gar nicht mehr. Also sowas wie uBlock Origin braucht ihr dann einfach gar nicht mehr. Allerdings gibt es auch da wieder ein paar negative Aspekte und ich weiß, dass viele von euch das auch stört. Und zwar die Krypto-Integration, die Brave drin hat, dass man quasi Werbung von beispielsweise Webseiten ersetzen kann, dafür aber andere nicht so invasive Werbung angezeigt bekommt und dafür dann Krypto bekommt und diese Krypto dann spenden kann. Das ist, also Krypto ist generell immer ein schwieriges Thema. Und diese Krypto-Integration ist auch nicht Open Source, die ist Closed Source. Und das zweite ist, dadurch, dass das Ding halt auf Chromium bzw. auf Blink basiert, ist da auch VDwine oder YDwine, ich weiß gar nicht, von Google mit integriert. Und der Teil ist auch nicht Open Source, der ist aber dafür da, dass man beispielsweise Netflix mit deren Kopierschutz gucken kann. Und manchmal ist das tatsächlich nötig. Und was ich ganz persönlich sagen muss, wir hatten sehr, sehr viele Leute, die von Brave auf die Bootstrap Academy gekommen sind und einige Teile von der Bootstrap Academy nicht benutzen konnten. Wegen einem sehr aggressiven Scriptblocker, obwohl das keine Tracking-Skripte waren. Das war tatsächlich einfach nur zum Anmelden. Aber Brave hat bis heute leider nicht auf meine Anfrage reagiert und auch unsere Bootstrap Academy nicht irgendwie mal untersucht, was daran geblockt wird und das verbessert. Diese Anfrage von mir ist vor über, ich glaube, 2 Jahren jetzt mittlerweile raus und sie haben immer noch nichts geändert, was ein bisschen schade ist. Trotzdem ist Brave nach wie vor in meinem Repertoire drin. Ich nutze den selber und für die Arbeit nutze ich Vivaldi, der ist auch noch sehr, sehr gut. Allerdings aus anderen Gründen, nicht unbedingt für Geschwindigkeit oder Krypto-Integration, wobei das ist kein Vorteil gewesen. Aber genau, wenn ihr also sagt, hey, ich will einen Firefox, aber trotzdem eben ohne dieses Tracking haben, dann ist vielleicht LibreWolf für euch was. Und wenn ihr sagt, ich will Brave, aber halt eben immer noch mit Werbeblockern, dann guckt euch vielleicht einfach Chrome, aber immer noch mit Werbeblockern, dann guckt euch Brave an, so rum. Und das war es eigentlich auch schon. So, und damit kommen wir einmal ganz kurz zum Schluss. Und an der Stelle möchte ich euch wie üblich meinen Morphreader empfehlen. Das ist meine App, die ich rausgebracht habe im App Store. Die findet ihr hier, beziehungsweise hier unten. Und ja, einmal im Play Store, einmal im App Store, logisch. Da bekommt ihr News. Es gibt mehrere Arten, wie ihr diese News bekommt. Einmal gibt es natürlich die komplett kostenlose Version und ihr könnt jeden einzelnen RSS-Feed eintragen. Keine Tracker von meiner Seite irgendwie drin. Natürlich haben Google und Apple auf dem Gerät Tracker, das dürfte klar sein, aber von mir sind keine Tracker drin. Und ihr bekommt eben ein festes Ende. Das heißt, wenn ihr euren Feed durchgeswiped habt, dann seid ihr irgendwann durch und müsst keine Angst haben, dass ihr irgendwas verpasst habt. Es gibt natürlich einen Premium-Feed. Da kriegt ihr dann von mir kategorisiert quasi, wie wichtig ich die jeweiligen Artikel in den jeweiligen Bereichen sehe. Also zum Beispiel sowas hier würde dann wahrscheinlich eine 9 oder sowas im Bereich Privacy sein. Und das könnt ihr dort einstellen. Hey, ich will alles sehen,
was Privacy höher ist als 7. So alles, was super wichtig ist und relativ wichtig ist, beispielsweise. Das könnt ihr euch alles komplett einstellen. Ich glaube, das ist ein sehr, sehr cooles Ding. Und ja, ich arbeite natürlich selber daran, deswegen, es gibt selbstverständlich noch ein, zwei Fehler da drin. Ich bin aber jederzeit dran und entwickle die weiter. Das mache ich genau jetzt nach diesem Video, mache ich gleich wieder dran weiter. Denn wir haben noch ein paar Leute, die auf Graphene OS zum Beispiel Schwierigkeiten haben und ich hoffe, dass ich das mit dem nächsten oder dem übernächsten Update dann auch endlich mal in den Griff bekomme. Und deswegen nochmal vielen Dank an euch, weil ihr gebt mich hierfür Feedback und ohne euer Feedback könnte ich das nicht. Andere Leute bauen Tracker und sagen dann, hey, das ist abgestürzt, weil Gründe. Und ich muss halt euch fragen und deswegen bin ich auf euer Feedback angewiesen. Deswegen vielen, vielen Dank dafür. Und ja, bis zum nächsten Mal im Cyberspace. Ciao.